Ja, einen wunderschönen guten Morgen. Es freut mich ganz arg, euch zu sehen. Schön, dass ihr online dabei seid. Seid herzlich willkommen. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Habt ihr einen Lieblingsort? Und zwar einen Ort, wo du auftanken kannst. Einen Ort, wo du zur Ruhe kommst. Einen Ort, wo du sein kannst. Wo ist bei dir solch ein Ort? Vielleicht der Sessel in deinem Wohnzimmer, vielleicht ein Platz am Esstisch, vielleicht ein Platz auf deiner Gartenbank unterm Apfelbaum, vielleicht ein Plätzchen am See oder auf irgendeinem Berg. Mein Lieblingsort zu Hause ist mein weißes Sofa oben im Dachgeschoss. Dort sehe ich über den See, ich kann die Berge sehen und das ist ein Ort, wo ich zur Ruhe komme. Aber auch die Sonnenuntergänge am See, die gehören zu meinen absoluten Lieblingsmomenten. Ich liebe es, wenn die Sonne untergeht, wenn der Himmel sich orange färbt, wenn das Licht warmweiß wird und der Tag sich dem Ende zuneigt. Das ist ein Ort, wo ich auftanken kann. Aber auch das Lagerfeuer gehört zu meinen Lieblingsorten. Ein Lagerfeuer bedeutet Entspannung, Wärme, Genießen. Besonders an lauen Sommerabenden erinnere ich mich draußen im Garten, wenn wir gemeinsam an Lagerfeuer sitzen. Denn da wird Beziehung und Gemeinschaft wichtig. Dort finden Gespräche statt. Da wird gesungen, da wird gelacht, da wird aufgeatmet und da wird geredet. Und einfach Zeit miteinander genossen. Heute darf ich euch einladen, an ein ganz besonderes Lagerfeuer mit mir zu kommen. Ein Lagerfeuer am See. Und wo genau? Das hören wir jetzt im Video. Später zeigte sich Jesus seinen Jüngern noch einmal am See Genezareth. Das geschah so. Simon Petrus, Thomas, der Zwilling genannt wurde, Nathanael aus Kana in Galiläa, die beiden Söhne von Zebedäus und zwei andere Jünger waren dort. Simon Petrus sagte, ich gehe jetzt fischen. Wir kommen mit, meinten die anderen. Sie gingen zum Ufer, stiegen ins Boot und fuhren los. Aber während der ganzen Nacht fingen sie keinen einzigen Fisch. Im Morgengrauen stand Jesus am Ufer. Doch die Jünger erkannten ihn nicht. Jesus rief ihnen zu, Freunde, habt ihr nicht ein paar Fische zu essen? Nein, antworteten sie. Da forderte er sie auf, werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus. Dann werdet ihr einen guten Fang machen. Sie folgten seinem Rat und fingen so viele Fische, dass sie das Netz nicht mehr einholen konnten. Jetzt sagte der Jünger, den Jesus sehr lieb hatte, zu Petrus, das ist der Herr. Kaum hatte Simon Petrus das gehört, zog er sein Obergewand an, das er während der Arbeit abgelegt hatte, sprang ins Wasser und schwamm an das nahe Ufer. Die anderen Jünger waren noch etwa 100 Meter vom Ufer entfernt. Sie folgten Petrus mit dem Boot und zogen das gefüllte Netz hinter sich her. Als sie aus dem Boot stiegen, sahen sie ein Kohlenfeuer, auf dem Fische brieten. Auch Brot lag bereit. Jesus bat die Jünger, bringt ein paar von den Fischen her, die ihr gerade gefangen habt. Simon Petrus ging zum Boot und zog das Netz an Land. Es war gefüllt mit 153 großen Fischen. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Kommt her und esst, sagte Jesus. Keiner von den Jüngern wagte zu fragen, wer bist du? Aber sie alle wussten, es ist der Herr. Jesus ging auf sie zu, nahm das Brot und verteilte es an sie, ebenso die Fische. Dies war das 3. Mal, dass Jesus sich seinen Jüngern zeigte, nachdem er von den Toten auferstanden war. Am Lagerfeuer bei Jesus, so habe ich meine Predigt heute genannt. Da fischen die Jünger also am See Genezareth und dann steht Jesus am Ufer und erwartet seine Freunde mit einem Lagerfeuer, mit Brot und gegrilltem Fisch.
Dieses Bild gehört zu meinen absoluten Lieblingsbildern in der Bibel. Und bevor ich aber jetzt auf den Text eingehe, möchte ich euch mit hineinnehmen in den Kontext dieser Geschichte. Denn dieser Text beschreibt die Situation nach der Auferstehung. Jesus hat den Tod besiegt, er ist auferstanden und jetzt begegnet er seinen Jüngern. Und eigentlich wird man doch meinen, dass Jesus jetzt zu seinen Jüngern sagt und sagt, so, jetzt legt los. Ihr habt mich all die Jahre begleitet, jetzt ist Zeit für euch. Jetzt dürft ihr loslegen. Ich habe euch hier mal Strategien aufgeschrieben, hier ein perfekter Plan, hier sind Papyrusrollen, da steht, wie Gemeinde funktioniert, wie das alles läuft. Hier habt ihr es und los geht's. Fangt an. Nein. Wisst ihr was? Jesus hat es damit gar nicht eilig. Denn ihm ist etwas ganz anderes wichtig. Natürlich ist ihm Gemeinde auch wichtig. Und Gemeinde ist der Weg, wie Jesus sich zeigen möchte oder eine Art, wie Jesus sich zeigen möchte. Aber in erster Linie geht es Jesus um etwas Wichtiges. Und zwar um die einzelnen Begegnungen mit ihm. Und die Begegnungen mit seinen Jüngern, das zeigt sich nach seiner Auferstehung. Es zeigt sich, was Jesus elementar wichtig ist, was er auf dem Herzen hat. Und das sind diese persönlichen Beziehungen, diese persönlichen Begegnungen mit Jesus. Ich möchte mit euch ganz kurz einmal anschauen, wie sahen denn die ersten Begegnungen aus nach der Auferstehung? Zuerst zeigt sich Jesus am Grab. Er zeigt sich den Frauen. Eine zutiefst feinfühlige, seelsorgerliche Begegnung mit den Frauen. Und dann spricht es sich herum, dass Jesus auferstanden ist. Und dann begegnet er seinen Jüngern 3-mal. Die erste Begegnung sind die Emmaus-Jünger. Er begleitet diese Jünger auf dem Weg und sie erkennen ihn gar nicht. Aber hier hört er ihnen zu. Er hört ihre Fragen. Er kommt mit den Männern ins Gespräch. Es war ihm wichtig, ein offenes Ohr für diese Männer zu haben. Die zweite Begegnung passiert dann schon mit mehreren Jüngern in einem großen Saal und da ist einer im Mittelpunkt, der Thomas. Thomas der Zweifler, Thomas, der es nicht fassen kann und nicht glauben kann, dass Jesus auferstanden ist. Und er sagt, ich kann es erst glauben, wenn meine Finger die Wunden von Jesus berühren. Und tatsächlich, Jesus begegnet diesem Thomas ganz persönlich und er darf seine Finger in die Wunden von Jesus legen. Und jetzt sind wir praktisch an der dritten Begegnung mit Jesus. Was sagen uns diese 3 Begegnungen über das Anliegen, was Jesus auf dem Herzen hat? Was ist Jesus wichtig? In allererster Linie ist Jesus wichtig, ihm zu begegnen. Ihm war wichtig, seine Jünger nach der Auferstehung persönlich zu begegnen. Und deswegen heißt mein erster Punkt in dieser Predigt, Jesus möchte Begegnung und Gemeinschaft. Die Jünger durften ihn sehen, ihn berühren, Fragen stellen. Und im Predigtext wartet Jesus ja sogar mit einem Brunch auf seine Jünger. Das ist ein Lagerfeuer, das ist gegrilltes Fisch und Brot. Gemeinschaft war das, was Priorität hatte. Warum ist mir das so wichtig heute Morgen? Warum betone ich das so? Ihr Lieben, und da beziehe ich mich in erster Linie mit ein, ich glaube, dass viele von uns das wissen. Ich glaube, dass das Basics sind, die wir im christlichen Glauben kennen. Aber ich glaube auch, dass wir das auch oft vergessen. Und manchmal verlieren wir den Blick auf das, was Jesus wirklich möchte. Denn das Wesen des christlichen Glaubens ist keine Frömmigkeit, kein Gemeindebaustil, kein religiöser Lebensstil,
sondern es geht darum, um die Beziehung zu Jesus. Jesus offenbart sich den Jüngern 3-mal. Und ich frage dich heute Morgen, wer ist Jesus für dich? Das ist so eine ganz kleine Geschichte. Ein Mädchen gewinnt auf einem Jahrmarkt einen Goldfisch. Und stolz trägt sie diesen Goldfisch nach Hause in einer Tüte mit Wasser gefüllt, trägt ihn heim und die Familie freut sich, sie ist stolz auf diesen Goldfisch und sie füllen ihn in ein Goldfischglas und dieses Goldfischglas kommt mitten auf den Esstisch. Und stolz, wunderbar betrachten sie diesen Goldfisch, während sie essen. Bis es ihnen langweilig wird. Und der Goldfisch samt des Goldfischglases wird auf die Kommode gestellt. Wie Jesus? Viele Menschen folgen einem Jesus, der so klein ist, dass er in ein Aquarium passt. Der irgendwo auf einer Kommode steht. Dieser Goldfisch Jesus bereitet keine Schwierigkeiten. Er verlangt nicht nach Aufmerksamkeit. Ist doch schön, so einen Goldfisch Jesus zu haben. Aber Jesus ist kein Goldfisch, der sich auf irgendeiner Kommode abstellen lässt. Er lässt sich nicht zum Schweigen bringen. Er lässt sich nicht in irgendeine Kiste packen. Jesus ist Gott. Ein Gott, der Mensch geworden ist. Er ist der, der den Tod besiegt hat. Er ist der, der das Ende zu einem Anfang gemacht hat. Für dich und mich. Für diese Begegnung mit ihm. Jesus möchte Gemeinschaft und Begegnung. Und jetzt möchte ich mit euch einmal in den Text treten. Und ich möchte einmal anschauen, wer sitzt denn alles in diesem Boot? Da ist Petrus, Thomas, Nathanael, Johannes, Jakobus und 2 andere Jünger. Und diese Jünger, die waren echt eine Zeit lang mit Jesus unterwegs. Sie haben ihn begleitet, sie haben Wunder erlebt, sie waren im Gespräch mit ihm. Oft täglich, stundenlang. Sie standen in enger Beziehung mit diesem Jesus. Und dann haben sie dieses mega Wunder erlebt, dass Jesus den Tod besiegt hat, dass Jesus auferstanden ist, dass er lebt. Das alles liegt nun hinter ihnen. Und jetzt befinden sie sich irgendwie in so einer Zwischenzeit. Jesus ist nicht mehr täglich bei ihnen, er ist noch da, manchmal ist er nicht mehr da. Und da beschließen sie in dieser Zwischenzeit einmal fischen zu gehen und in ihre Boote zu steigen. Und ich möchte 3 Jünger einmal herausgreifen und ihre Beziehung mit Jesus einmal anschauen. Da ist Thomas. Thomas, der Zweifler. Thomas, über diesen habe ich schon geredet, der nicht glauben konnte, dass Jesus wirklich auferstanden ist. Aber er durfte diese persönliche Beziehung mit Jesus erleben. Ich glaube, Thomas geht es gerade richtig gut auf seinem Boot. Denn er hatte diese Begegnung. Ich glaube, er spürt gerade und ist ganz nah am Herzen Gottes. All seine Fragen und seine Unklarheiten wurden aufgegriffen von ihm, wurden beantwortet. Er fühlt sich ganz nah. Und ich glaube, wenn wir es beschreiben könnten mit seinem Lebensboot, dann segelt Thomas im Moment mit richtigem Rückenwind und volle Kraft voraus. Und dann haben wir Nathanael. Nathanael steht für die anderen 5 Jünger, die da im Boot sitzen. Nathanael ist gerade beschäftigt, wie die anderen Jünger, mit Fischen. Sie versuchen aus eigener Kraft Fische zu fangen. Sie rudern. Sie rudern aus eigener Kraft. Und dann ist da Petrus. Petrus,
der Versager. Petrus, der es nicht geschafft hat, zu Jesus zu stehen. Petrus, der Jesus verleugnet hat. Er fühlt sich heute als Versager, als sinke sein Lebensboot. Enttäuscht über sich selber. Und er hatte noch keine persönliche Begegnung mit Jesus. Er fühlt sich, als ob sein Lebensboot sinkt. Und meine Frage an dich heute Morgen ist, wo stehst du gerade in deiner Beziehung mit Jesus? Wo befindet sich dein Lebensboot im Moment? Vielleicht bist du wie Thomas und du segelst. Du hast gerade eine persönliche Beziehung mit Jesus. Du erlebst gerade Gebetserhörungen. Du bist Gott sehr nah am Herzen. Du spürst, wie Gott zu dir spricht und dir begegnet und dich gebraucht. Oder dir geht's wie Nathanael. Du ruderst. Rudern bedeutet, du betest und liest die Bibel, aber es ist irgendwie mehr als Pflicht, als Freude. Oft, wenn auch nicht immer, scheint Gott weit weg zu sein. Du spürst nur selten seine Gegenwart. Du erlebst weniger Gebetserhörungen, aber du versinkst nicht in Selbstmitleid. Und du kämpfst mit deiner ganzen eigenen Kraft. Du liest weiter die Bibel, du gehst weiter in Gottesdienst und du betest regelmäßig, all der Dürre in deiner Seele zum Trotz. Oder du fühlst dich wie Petrus. Du sinkst. Du fühlst dich als Versager. Du hast keine Kraft mehr. Du erlebst geistliche Dürre und viele Probleme in deinem Leben. Wenn man sich lange genug treiben lässt, beginnt man zu sinken. Die Nachfolge und das geistliche Wachstum ist komplett bei dir zum Stillstand gekommen. Es besteht die echte Gefahr, dass du deinen Glauben verlierst. Ihr Lieben, das sind alles normale Situationen in unserem christlichen Leben. Es gibt nicht immer nur das Segeln. Wir kennen auch das Rudern und das Sinken. Und meine Frage an dich heute Morgen, wie geht es dir im Moment? Zurück zum Text. Da sind die Jünger also im Moment auf ihrem Boot. Sie tun das, was sie tun konnten. Das konnten sie auch schon vor Jesus, das haben sie gelernt. Das ist ihr normaler Alltag, fischen zu gehen. Und sie gehen fischen und sie fischen in der Nacht. Und wir lesen, diese Nacht ist erfolglos. Vers 3, in dieser Nacht fingen sie nichts. Nada, niente, keine Fische. Ihr Lieben, wenn wir in einer Beziehung mit Jesus stehen, kann unser Alltag manchmal sehr kräfteraubend und zermürbend sein, wie bei den Jüngern, die nichts fangen. Und doch dort am See steht Jesus am Ufer. Vers 4 lesen wir, als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Jesus war da, mitten in ihrem Alltag. Nicht am Ziel, nicht nach getaner Arbeit, nicht in der Kirche, nicht im bewussten Suchen, nicht im Gebet, nicht in einer inspirierenden Gemeinschaft oder im emsigen Studieren, nicht in einer christlichen Großveranstaltung. Gott begegnet den Jüngern im langweiligen und routinierten Alltag, auf dem Weg zum Ziel. Und das ist mein zweiter Punkt. Jesus will Begegnung und Gemeinschaft im Alltag. Jesus möchte dir in deinem Alltag
begegnen, egal ob du segelst, ruderst oder singst. Gott will an deinem Arbeitsplatz zu Hause, als Mutter oder Vater, in der Schule, an deiner Lehrstelle, unterwegs in deinem Alltag, dich trainieren, dich weiterbringen, dir begegnen. Wo wir Gott am nächsten sind, ist nicht am leeren Grab oder an besonders heiligen Orten. Nein, ganz normal in deinem Alltag, auf deinem Lebensboot. Und Jesus steht am Ufer. Aber die Jünger, die waren so beschäftigt, dass sie Jesus gar nicht erkennen. Sie waren beschäftigt mit Fischen und Fische zu fangen, dass sie gar nicht bemerken, dass Jesus da am Ufer steht. Vers 4 lesen wir, die Jünger erkannten ihn nicht. Oft sind wir zu beschäftigt, unseren Alltag zu meistern in unserem Lebensboot, dass wir Gott ganz vergessen, ihn nicht erkennen. Es gibt so viele Dinge in unserem Alltag, die uns davon abhalten. Beruf, Kinder, Beziehungsstress, Krankheit, Leid, Hobbys oder auch fromme Geschäftigkeiten wie Mitarbeit, theologische Erkenntnisse, Diskussionen, Fragen über Leitungsfragen oder andere Dinge. Dinge, die auch echt wichtig sind. Aber manchmal verlieren wir den Blick auf das, was Jesus möchte. Das Wesentliche ist die Beziehung zu unserem Herrn Jesus. Was geschieht dann im Bibeltext? Jesus ruft zu, dass sie die Netze auswerfen sollen. Und tatsächlich, die Jünger tun es, sie werfen ihre Netze aus und ein paar Augenblicke später ist dieses Netz voll. Da geht Johannes ein Licht auf. Da erkennt er, dass dieser Mann am Ufer Jesus ist. Durch das Wunder erkennen die Jünger diesen Mann am Ufer. Aber Jesus ist es, der sich zuerst zeigt. Er ruft den Jüngern zu. Er hilft seinen Jüngern auf eine ganz praktische und hilfsbereite Art. Leute, das ist Jesus. Dieses Wunder geschah nicht, damit Jesus irgendwie angibt oder prahlt. Nein, er tut dieses Wunder, dass seine Freunde ihn erkennen. Und mich fasziniert Petrus, der es kaum erwarten kann, bei Jesus zu sein. Er springt aus dem Boot und schwimmt zu Jesus ans Ufer. Nicht der Geruch vom Lagerfeuer, nicht der Geruch von Brot und Fisch lockt Petrus an. Allein das Wunder von Jesus weckt die Sehnsucht in ihm. Er möchte der Erste sein, obwohl er gar nicht weiß, wie seine Beziehung im Moment zu Jesus aussieht. Und trotzdem hat er solch eine Sehnsucht. Ihr Lieben, diese Sehnsucht wünsche ich mir. Und als die Jünger schließlich am Ufer ankommen, versorgt sie Jesus mit einem Lagerfeuer, mit Wärme, mit Brot und Fisch. Er hat keinen Plan, keine Liste, die man abarbeiten muss, keine Strategie, keine Predigt. Er versorgt sie ganz praktisch und hilfsbereit und fürsorglich. Er weiß genau, was sie brauchen. Diese Geschichte zeigt uns, dass Jesus uns sehr wohl Erfolg wünscht. Das Netz war voll von den Jüngern, aber er wünscht sich auch diese persönliche Beziehung mit ihm. Und er wünscht sich, dass wir lebenssatt werden. Ihm war wichtig, dass die Jünger das bekommen, was sie brauchen. Auf ganz praktische Art.
Und ich frage dich heute Morgen, was brauchst du in deinem Lebensboot? Wenn du segelst, dann ermutige andere. Erzähl von deinen Erfahrungen mit Gott. Freu dich und danke. Und vielleicht geht es dir wie im Psalm, als David sagt, der Herr ist mein Fels, meine Festung und mein Erretter. Mein Gott, meine Zuflucht, mein sicherer Ort. Gepriesen seist du. Und wenn du dich am Rudern fühlst, dann wird irgendwann mal deine Kraft zu Ende gehen. Aber Veränderung kann nur dann passieren, wenn du auch erkennst, dass du ruderst. Ruder zu den Leuten, die gerade segeln. Suche Gespräche, tausch dich aus mit Personen, die vielleicht eine ganz spürbare Beziehung mit Jesus haben. Und sei dir bewusst, dass du nicht aus eigener Kraft rudern musst, sondern dass der Wind, die Kraft Gottes, dass du die in Anspruch nehmen darfst. Petrus hatte solch eine Sehnsucht, zu Jesus zu kommen, als er dieses Wunder erlebte. Er hatte Erinnerungen an Jesus. Er hat sich an Jesus erinnert. Er hat sich erinnert, was Jesus getan hat. Er hat sich erinnert an diese Begegnungen mit Jesus. Und dann erfüllte ihn eine tiefe Sehnsucht. Das heißt, erinnere dich an das, was du schon mit Gott erlebt hast, was dich damals motivieren hat lassen. Und ich möchte einen Vers aus Jesaja zusprechen. Da steht, alle, die ihre Hoffnung auf mich, den Herrn, setzen, bekommen neue Kraft. Sie sind wie Adler, denen mächtige Schwingen wachsen. Sie gehen und werden nicht müde. Sie laufen und sind nicht erschöpft. Und vielleicht singst du im Moment. Wenn du in dieser Situation bist, dann mach auf dich aufmerksam. Winke, rufe und such dir eine Person, mit der du ganz offen und ehrlich sprechen kannst. Und ich möchte dir den Vers zusprechen in 2. Korinther. Da spricht Gott zu dir. Meine Gnade ist alles, was du brauchst. Denn gerade wenn du schwach bist, wirkt meine Kraft ganz besonders an dir. Als Jesus da jetzt mit den Jüngern zusammen am Ufer steht, bittet er die Jünger, dass sie noch Fische bringen sollen. Wir lesen, bringt ein paar Fische her, die ihr gerade gefangen habt. Und ich frage mich die ganze Zeit, warum will Jesus, dass die Jünger noch Fische bringen? Er hat doch alles schon vorbereitet, ist doch alles da. Jesus gibt den Jüngern die Chance, einen Teil beizusteuern. Gott ist nicht abhängig von mir. Gott ist nicht abhängig davon, ob ich alles richtig mache oder ob ich mich einsetze. Aber eins ist sicher. Er will dich und mich gebrauchen. Wir dürfen mitgeben, wir dürfen mitgestalten. Jesus will die Welt verändern mit dir und mir. Jesus will Begegnung und Gemeinschaft im Alltag mit dir. Egal in welcher Situation du in deinem Lebensboot heute Morgen bist, Jesus lädt dich ein, am Lagerfeuer zu sein. Am Lagerfeuer bei ihm. Mach diesen Ort zu deinem Lieblingsort. Gott gefunden zu haben und trotzdem nie aufhören, ihn zu suchen, ist der Schlüssel für ein feuriges Christsein. Ich wiederhole es nochmal. Gott gefunden zu haben und trotzdem nie aufhören, ihn zu suchen, ist der Schlüssel
für ein feuriges Christsein. Rechne damit, ihn zu finden. Wo bist du? Gab es Momente letzte Woche, wo du Jesus nicht erkannt hast? Wollte er mit dir sprechen und dir begegnen und du hast ihn nicht erkannt? Wo bist du? Und wo wirst du sein? Amen.